seegespenst ich aber lag am rande des schiffes und schaute träumenden auges hinab in das spiegelklare wasser und schaute tiefer und tiefer bis tief im meeresgrunde anfangs wie dämmernde nebel jedoch allmählich farbenbestimmter kirchenkuppel und türme sich zeigten und endlich sonnenklar eine ganze stadt altertümlich niederländisch und menschenbelebt bedächtige männer schwarzbemäntelt mit weißen halskrausen und ehrenketten und langen degen und langen gesichtern schreiten über den wimmelnden marktplatz nach dem treppenhohen rathaus wo steinerne kaiserbilder wacht halten mit zepter und schwert unferne vor langen häuserreihen wo spiegelblanke fenster und pyramidisch beschnittene linden wandeln seidenrauschende jungfern schlanke leibchen die blumengesichter sitzam umschlossen von schwarzen mützchen und hervorquellendem goldhaar bunte gesellen in spanischer tracht stolzieren vorüber und nicken bejahte frauen in braunen verschollenen gewändern gesangbuch und rosenkranz in der hand eilen trippelnden schritts nach dem großen dome getrieben von glockengeläute und rauschendem orgelton mich selbst ergreift des fernen klangs geheimnisvoller schauer unendliches sehnen tiefe wehmut beschleicht mein herz mein kaum geheiltes herz mir ist als würden seine wunden von lieben lippen aufgeküsst und täten wieder bluten heiße rote tropfen die lang und langsam niederfallen auf ein altes haus dort unten in der tiefen meerstadt auf ein altes hochgegiebeltes haus das melancholisch menschenleer ist nur daß am untern fenster ein mädchen sitzt den kopf auf den arm gestützt wie ein armes vergessenes kind und ich kenne dich armes vergessenes kind so tief mehr tief also verstecktest du dich vor mir aus kindischer laune und konntest nicht mehr herauf und saßest fremd unter fremden leuten jahrhundertelang derweilen ich die seele voll gram auf der ganzen erde dich suchte und immer dich suchte du immer geliebte du längst verlorene du endlich gefundene ich hab dich gefunden und schaue wieder dein süßes gesicht die klugen treuen augen das liebe lächeln und nimmer will ich dich wieder verlassen und ich komme hinab zu dir und mit ausgebreiteten armen stürze ich hinab an dein herz aber zur rechten zeit noch ergriff mich beim fuß der kapitän und zog mich vom schiffsrand und rief ärgerlich lachend doktor sind sie des teufels ende von seegespenst diese aufnahme ist in der public domain das ist ein das ist ein das ist ein Vielen Dank.